Bernie und Ernst Heute rasieren So Boah, die dicke Dinger Damit kann man ja einen Schweintod kloppen Hallo Ich bin wieder aus Urlaub zurück Sag mal, was hast du getan? Na Urlaub, du weißt schon Saufen, ficken, in Pool kotzen Urlaub hin Das meine ich nicht, was hast du mit deinem Gesicht getan? Ich bin schön orange geworden, was? Nein, ich meine den Schnurrbart Du hast ein Schnurrbart im Gesicht Ach, du meinst meine Gesichtsfotze Oh, was, was trägt du jetzt im Süden? Ach was? Man hat mir gesagt, das macht sexy und unwiderstehlich Also ich weiß nicht Ich zeig's dir, komm her Du biegst, krassier dich lieber Okay, wenn du meinst Ja Das dauert Tadaa Na, schon besser? Was soll das denn? Ich dachte, du hättest dich rasiert Hab ich doch Ich bin blind Lass du mir ein Haftaschen? Eglas Ja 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 Untertitelung des ZDF für funk, 2017